Klein Fritzchen und sein Opa sitzen auf einem Grashügel am Strand und schauen schweigend aufs Meer. Da sieht Klein Fritzchen, wie sein Opa ganz vor Sonnen auf einen Grashalm kaut. Plötzlich, plötzlich springt Klein Fritzchen auf, hüpft herum und schreit hoch erfreut. Ich kriege eine Spielkonsole, ich kriege eine Spielkonsole. Sein Opa darauf erstaunt, hey, wie kommst du denn da drauf? Ja, sagt Klein Fritzchen, Mutti hat mir gesagt, dass ich eine Spielkonsole bekomme, wenn du ins Gras beißt.